Glück auf Schalke und herzlich willkommen auf Schalke Insight zu den aktuellen S04 News. Das Wochenende für uns Schalke lief ja wirklich rund. Wir konnten in Darmstadt mit 5 zu 2 gewinnen in einem unglaublich engen Fußballspiel, in einem Topspiel, wo wir sicherlich gar nicht mal mit so vielen Toren gerechnet hatten. Und deswegen war das natürlich schon extrem stark und wichtig für uns, diese drei Punkte zu holen. Aber gut war auch, dass die Konkurrenz hat Punkte liegen lassen. Natürlich ist auch klar, wenn wir unseren Job machen, ist es alles schön und gut. Wir können aus eigener Kraft aufsteigen. Aber es kann ja auch nicht schaden, wenn die Konkurrenz mal ein paar Punkte liegen lässt. Und das war ja schon am Samstag der Fall, wo er St. Pauli gegen Sandhausen nur 1 zu 1 gespielt hat und damit zwei Punkte hat liegen lassen. Aber auch gestern spielte die Konkurrenz für uns. Heidenheim hat sich endgültig aus dem Aufstiegsrennen verabschiedet mit der 0 zu 2 Pleite gegen Erzigerbege Aue. Aber vor allen Dingen das Topspiel neben Darmstadt Schalke war ja Bremen-Nürnberg, ging Remis aus. Und damit konnte sich keiner wirklich loslösen. Wir konnten somit zwei Punkte Vorsprung aufbauen auf Werder Bremen, die wir nächste Woche bei uns empfangen. Und auch Nürnberg konnte halt durch das Remis nicht komplett oben mit reinspringen. Sicherlich kann man sagen, hätte da vielleicht der ein oder andere gewonnen, wäre es nochmal etwas besser gewesen. Aber generell haben alle konkurrenten Punkte liegen lassen, außer wir. Wir haben die drei Punkte geholt und stehen somit weiter auf Platz 1, was natürlich auch statt heute noch nicht wirklich viel bedeutet. Aber natürlich trotzdem gut, dass wir unsere Ausaufgaben machen. Die Konkurrenz jetzt auch so ein bisschen anfängt zu schwimmen, nicht mehr, nicht weniger. Und wir somit eine gute Ausgangslage haben oder sagen wir eine bessere haben als die anderen. Eure Meinung dazu mal gerne in die Kommentare und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Macht es gut, ciao und Glück auf an alle Schalker.